Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Du magst doch Musicals, stimmt's nicht, Dad? Nein, das stimmt nicht, ich liebe ins Bett Die sind unecht verlogen und schizoid Sei bloß vorsichtig, Dad, du singst gerade ein Lied There was nothing in Al Capone's Vault But it was in Geraldo's Vault Nein! Hallo Zeppelin, du fliehst durch die Luft so frei dahin Ich bin Mr. Schneepflug und ich mache keinen Unfug Ich trinke wenig Bier und verjage mir das Tier Dann freu mich alles weg, selbst den dicksten Dreck Im Stall mit nem großen Knall Ich hab nen Schneepflug Und alle Leute nennen mich Mr. Schneepflug Under the sea Under the sea There'll be no accusations Just friendly crustaceans under the sea Is Bart's moon party from outer space? Wenn die Arbeit ist getan, macht man sich an Mädchen ran Nur danach steht uns der Sinn I am evil Homer I am evil Homer I am evil Homer I am evil Homer Und auf mit Spaghetti Mit Käse bedeckt Nehmt nur noch der Fleischkopf Ja, ich bitten Wir sind auf dem Weg zu einer Beerdigung Ding dong, die Hexe ist tot Welche Hexe? Die boshafte Hexe Oh man! Sugar Do-do-do-do-do-do-do Oh honey honey Do-do-do-do-do-do-do You are my country Oh I want To pee in that rumba And a saint Go over there Oh over there Who can take your trash out Stomp it down for you Shake the plastic bag But I can do the twisty thingy To the garbagemen Oh the garbagemen can Schweil by the Lancaster I'm singin' in the world Ah! Hlfsteil! Alk! Ah Kasch! Ceil! Alk! Ah! Hlfsteil! Ah! Geek dirpp Wer braucht denn das? Ahh! Sheek Uuuh! Mein Würstchen hat nen Vorwnamen H-O-M-E-R Mein Würstchen hat nen Nachnamen, auch H-O-M-E-R. Oh, Mindy, du kamst und du gabst ohne Zaudern. Doch ich gab dir nen Kopf, oh, Andy, du hast mich geküsst und gefangen genommen. Ich rasier mir die Schultern, bis alle Haare verschwunden sind. Hallo, Zeppelin, du fliegst durch die Luft so frei dahin. Monorail, Monorail, Monorail! Mono? Nein! Als Mr. Schneeflug bin ich bekannt und das werde ich bleiben in Stadt und Land. Baby on board, something, something, Burt Ward. Das schreibt sich ganz von allein. Well, I'm telling you, it's mighty nice. Each trip's a trip to paradise. With my baby on board. One, two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Rock, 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 rock. Hey, oh ja! Danke, vielen herzlichen Dank. Nacho, nacho Mann. Ich wär furchtbar gern ein Nacho Mann. Ich weiß, du kannst meine Gedanken lesen, mein Sohn. Jam, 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 jam. Guten Abend, guten Nacht, mit Rosen bedacht. Alle Vögel sind schon da, ausgerechnet Bananen. Ach, nicht traurig sein, Homer? Unser Sohn wird nun mal erwachsen. Nein, darum geht's nicht. Hast du das nicht gehört? Sie will Bananen und es gibt keine Banane. Doch, juhu, juhu. Wer hat die britische Krone im Griff, verhindert, dass das Betafall eingeführt wird? Wir, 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 wer löscht Atlantis von den Karten, leugnet Mastmännchen und andere Arten. Wir, wir, wer hält das Elektroauto zurück? Macht mein eigenes Schätzchen zu Hans im Glück. Wir, wir, wer betet niemals um Verzeihung, manipuliert die Oscar-Verleihung. Wir, wir, wir. Wir, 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 wir. Das ist, Mary hat ein kleines Lamm. Okay, dann das. Das ist doch dasselbe Lied. Du hast nur die Düs mit den Darts vertauscht. Nein! Ich rette die Babys und die weichen Stellen an ihrem Korb. Angeln. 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 Hallo, wie geht's? Ich bin kein Trickser, nimm den Mixer, Regenbogenhosenträger, ich bin nicht der Kammerjäger, aber auch kein Scherzenjäger. Legt das Geld mir auf Tisch drei. Danke, Nachbar, danke. Und nun singen wir eine Hymne für Stand fünf. Ah, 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 Table five, Table five, ah, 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 Table five. Hey, da schaffst du, Otto. Hey, da schaffst du, Otto. Feuern wir uns an. Das ist unser Motto. Hey, da schaffst du, Otto. Hey, da schaffst du, Otto. Wenn du es diesmal packst, kriegst du ein Eis mit Schoko. Oh, komm in meine Kneipe, dann kriegst du ein Whisky, Scotto. Domo Arigato, Mr. Roboto. Hey, da schaffst du, Otto. Hey, da schaffst du. Man findet keine Freunde mit Salat. Du, sieh mich an. Ich mach die Menschen glücklich. Ich bin der berühmte Magier aus Happyland in einem Gummibärchenhaus an der Lollipop-Lane. Wenn ein Feuer lodert brennt, schleunigst in die Küche renn. Tamp-taramp-tum-tum-tum-teiden, um das Schlimmste zu vermeiden. Damals waren die Beechees in John Travolta im Filmgeschäft drin. Wie viel hat Elvis auf die Waage gebracht? Was haben wir gelacht? Was hast du damals alles gemacht? Ich hab Bonanza gesehen, da hat's gekracht. Ja, und wir könnten jemanden brauchen, die Sheriff Lobo bei Nacht. Disco-Dag und Fleetwood Mac. Blerzen aus meinem Acht-Spur-Gerät. Michael Jackson war damals noch schwarz. Was haben wir gelacht? Bart war in einem Traurigkeitswahn. Eine Schande, was die Schule anrichten kann. Nur Apu besucht euch ohne zu streiten. Ach, waren das herrliche Zeiten. Klauen, klauen, ich klau den Wagen vom Buch. La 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 la, Versicherungsbetrug. Man kippt das Bier in die Kokosnuss und dann trinkt man sie aus. Man kippt das Bier in die Kokosnuss und wirft die Dose weg. Hau mal und wirft die Dose weg. Ich hab gesagt Hau mal und wirft die Dose weg. Manchmal heißt er Ray und manchmal heißt er Jay. Er hört aber auch auf Ray Jay. Aber niemals nenn ihn was auch. Da ist ein Trottel, Mussolini auch. Man spült eine weg, sie wirbelt herum. Und das mit fast tausend Federn, zu dumm. Du spülst diese Federn doch wohl nicht die Toilette runter? Natürlich nicht. Noch 135 Federn spül ich weg. Noch 135 Federn. Ich bin mit heißer Butter überzogen, seht mich an. Jetzt nur mal kurz erhitzen und fang zu klammern an. Oh, verdammt, ist das heiß. Mit vier? Changes. Zeit das Öl zu wechseln, ja. Changes. Ich will mich nicht mit Öl besüllen. Man macht unschuldig einen Ölwechsel, doch dann fällt plötzlich der zweiton schwere Wagen auf ihn in uns. Changes. Ja, ja. Er fällt und fang. Erst kommt die Liebe, dann kommt... Ähm, verdammt, wie ging das noch? Ich sitz hier auf der Toilette, den lieben langen Tag. Ihr seht nur her, ich bin im ganzen Land als Schneepflug wohl bekannt. Mr. Schneepflug, das ist mein Name, ich wiederhole, Mr. Schneepflug. Das ist so wie beim Liebemachen, Liebemachen mit dir. Hörner, hörner. Und hat Lust, die Küsse in meinem Sack. Na, Frau lockt mein Herz, auch wenn mein Rücken schmerzt. Willst du mich heiraten, Will, ich hab auch ein Hochzeitsgeld, wenn ich will. Oh, wir heiraten ganz still. Sing weiter, Homer. Libi, Glott, Lubin, Libi, Navi, Dobbi, la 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 la. Soll das alles gewesen sein? Soll das alles gewesen sein? Wenn das wirklich schon alles ist, mein Freund, dann lass uns einfach bloß weiter tanzen. Ich rasier mir die Schultern, bis alle Affenhaare weg sind. Max Power ist der Mann, auf dessen Namen man sich gern bezieht. Aber das muss nicht sein. Sein Name klingt gut in deinen Ohren. Aber wenn du ihn aussprichst, brauchst du keine Angst zu haben. Denn seinen Namen darf jeder sagen, egal wer es ist. Ja, Max Power. Ich mag Pizza, ich mag Bagels, ich mag Hot Dogs mit Zinf und Bier. Ja, ich hab verstanden. Ich ess gern Auberginen und könnte ein Reh verspeisen. La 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 la. Wer ist das wie auf der Wiese? Das reicht verdammt noch, Mama. Ich tanze nur, um meine Hungerquallen zu vergessen. Und bewege meine Füße, damit der Magen nicht so wehtut. Ich bin so eine Art Jesus im Gotteslästerlichen Sinne. Ich wandere die Straße rauf und mache gleich Moosbar auf. Und in der alten Schenke sage ich, was ich denke. Hey, ein Hund. Hat man ein schönes Rumstick gegessen? Braucht man Zahnseide? War der Hackbraten noch so köstlich? Man braucht Zahnseide. Saubere Zähne sind sehr wichtig. They call me Mellow Yellow. Quite rightly. Mein Bauch wird niemals schwello. Quite rightly. Oh, what a lucky man. Adios. Tief im Dschungel, im tiefsten Dschungel. Haltet Homer auf ner Kuh. Ohne Luft kann der Mensch nicht leben. Hör auf zu singen. Dadurch wird die Situation aber auch nicht besser. Weihnachten im Dezember. Wow, wow, wow. Bring mir tonnenweise Geschenke. Jau, jau, jau. Jeder Zweite in den USA Hasst seine Nachbarn, ist doch klar Und Flanders ist dazu noch super lahm Flanders will meinen Song ruinieren Seine Einstellung zur Verhütung Gebt mir an die Nieren Ich hasse ihn von Herzen, diesen Flanders F-N-A-N-R-D-S Ich hasse ihn, ein wahres Fest Ich wünsche mir sein Haus steht bald in Flammen Chuck a gun, let me rock you, let me rock you Chuck a gun, Chuck a gun, Chuck a gun, Chuck a gun I've got two tickets to paradise Won't you pack your bags for me tonight? I've got two tickets to paradise I've got two tickets to paradise Ein super Gitarrensolo Oh man, ich liebe diesen Song I've been driving all night and it's wet on the wheel Do-do-do-do-do There's a voice in my head that drives my heel Do-do-do-do-do It's my baby calling on the telephone Do-do-do-do-do I got some pizza and I bring it at home Do-do-do-do-do-do I wasch mir den Schweiß ab Ich arbeite schwer für mein Geld Sehr schwer für mein Geld Und stehe ich auch allein im Feld Ich brauche, brauche, brauche Geld Hier haben wir einen fröhlichen Angestellten Smithers Mit einem Lächeln auf den Lippen Und einem Lied in seinem Herzen Befördern Sehr schwer für mein Geld Kassette umdrehen Rollen, rollen, rollen Giftfässer fleißig rollen Sie sind ganz heiß und blühen Wir sterben Ich spazier gern auf der Avenue Und begegne Diskustor Du triffst mich an einem dunkelhäutigen Po Ich stolziere auf dem Boulevard Wie es früher einmal war Ich hab gar nicht mehr das Bedürfnis, mich zu wundern Einen wunderschönen Morgen, Ladies Du kannst uns mal Und ich wandere von Springfield nach Alaska Und plaudere mit den Stars im Aldi-Boo Hi Homer, ich bin Schauspieler Steve Buscemi Der Kerl, der den Holzbeschneider gespielt hat in Fargo Und wenn ich höre Nichts laufen nach Doktorpenistan Das sag ich nur, oh doch, verzieht euch Hey, hättet ihr beide gern Karten für das Independent Film Festival? Und ob ja, Spiel Ich wandere doch so gerne rum Das stille Stehen bringt mich um Und ich darf wiederholend rum Ich gehe einfach Mr. Bojangles Mr. Bojangles Ja, wir sind alle Bojangles Wer hat Bojangles umgebracht? Ja, vielleicht waren sie's Einmal umdrehen, einmal umdrehen Dreh dich um und du bist ein junger Mann Damit bist du zum Erwürgen viel zu groß Ich bin ein Leitungsprüfer für den Landkreis Ihr Anruf ist wichtig für uns, bitte bleiben Sie in der Leitung Und ich fahr auf der Hauptstraße Vor ihnen sind immer noch acht Anrufe Und der Leitungsprüfer aus Vichita ist immer noch in der Leilalalalalalalalalalalalalalalalalala Leitung MacArthur Park spielst dahin wie mein mag Und das grüne Eis tröppelt langsam hinunter Jemand hat meinen Kuchen in der Leilalalalalalalalalalalalalalalalalalalala Blah, blah, blah Blah Where do I begin? To tell the story of how great love can be The sweet love story that is older than the sea The simple something that dum-deedle dum-deedee Ich drück auf play You like potato? And you like potato? You like tomato? And you like tomato? Potato? Potato? Tomato? Let's call the whole thing officially on And toast Valerie and Dave Takasaki Rothman Come on everybody have some sexual congress Not the kind of congress that contain whole songers Yo tell you what I want what I really really want What I want that I want I'll tell you what I want I'll tell you what I want Bist du glücklich und du weißt es sag was obszöne Aitancho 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 Mein Sohn schnippt Frösche wie ein Mädchen Jaa Abu Abau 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 hinter 99 luftballons auf ihrem weg zum horizont hielt man für ufos aus dem all darum schickte ein general ne fliegerstaffel hinterher alarm zu geben wenn's so wert dabei waren dann am diese saison macht einen munter freu dich du welt ein vater ist geboren hoffentlich krieg ich tolle geschenke you can dance you can dance everybody look at your pain die blaue hose die blaue hose blau ist die hose früh am morgen ding dong der reißverschluss der glänz er hat unseren arsch gerettet und dieser song heißt politisch nicht korrekt pain is brown hate is white love is black step the night kingdom of numb closet of hurt feelings are dumb kisses are dirt things are played of apathy shake me with your irony shake me shake me shake me shake me spread yellow gunk on my pancake heart country churn girl in my grocery cart i paid for her dreams she taught me to cry like watery knives like rain from my eyes i can't believe you're not mine yeah i can believe you're not my margarene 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 Jeden Tag ne gute Tat, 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 jeden Tag ne gute Tat. Ich tanz, ich tanz, ich tanz um den Sombrero herum, ich tanz, ich tanz, ich tanz und irgendwann fall ich um. Ich werd einfach weiter singen, das Handy hört nicht auf zu klingeln. Oh Madika, oh Karneval, da sieht man viele Möpse. Ich krieg nicht genug von dem Zuckerknusperzeug. Es ist furchtbar, ich kann kaum noch was sehen. Hast du vergessen die Nebellampen einzuschalten? Weil ich vergaß die Nebellampen einzuschalten. Oh, ich hab ne Meise, geb euch Götterspeise. Ich hab Kiloweise, willst du Götterspeise? Dann schrei laut und nicht leise, hey alter, gib mir Götterspeise. Oh, ein Schweinesnack, Schlimmsnack, überall ein Snack, Snack. Homer Simpson, geh Windgold, schiebt Steine übers Eis, Snack, Snack. Wir servieren dir hier im Bett gleich Frühstück. Ach, ist das ein Spaß? Das ist ein großes Fest, wenn der Ohrsaft ist frisch gepresst. In den Kaffee kommt Zucker hinein. Wir gehen jetzt aus zum Frühstück, wir essen nicht zu Haus. In jedes Café wird eingekehrt, solange es Juden gehört. Denn für die ist dieser Feiertag nicht so toll. Hallo, ah he, hallo, ah he, nimm mich mit auf den Rummel, nimm mich mit auf den Rummelplatz. Ich bleich mich auf weisen Sohlen, mittags heimlich rein. Kann mir gleich was zu essen holen, ja so soll es sein. Die Kamera, die sieht mich nicht, das Klo wird nicht überwacht. Ich bin von gestern noch Hacke-Dich, wer hat mich denn nur nach Haus gebracht? Manche sagen, über mich kann man nur klagen. Doch hey, der Sixtiestag war meine Idee. Ich rache hart, ich schwitze und lege mich rum. Und die Kacke wegzuspritzen ist schöner, als sie aufzuheben. Flanders Einfahrt ist mein Ziel. Ich bin ein Grundschulheld, dies heißt ein Genie. Ich bin ein Grundschulheld, und Helden sterben nie. Jetzt die Gitarre, da ist Rock'n'Roll drin. Ja, die Gitarre, wo ist mein Rasenmäher hin? Ich ess Süßkram, jippie juhu. Mein Insulin wird explodieren im Nu. Dann kaufe ich mir Diabetikerschuh, jippie juhu. Ich trink jetzt Ammoniak, denn es schmeckt wie Käse. Mal sehen, was passiert. Weihnachtslicht, Weihnachtslicht. Das macht mich so schwach und schwindelig. Dieses Lied hab ich geschrieben. Der, du lügst, das ist nicht recht. Die Melodie ist von Beethoven. Für nen Filmhund gar nicht schlecht. Ich ess nie mehr was aus dem Mülleimer. Ich lasse dir das letzte Kotelett. Ich will's nicht hören, ich will's nicht hören. Ich will keine Spoiler hören. Halt die Klappe, halt die Klappe. Meine Frau versteht dich auch nicht. Lach ich schon. Guten Abend, gute Nacht. Da, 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 da. Die, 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 die. Ein Weihnachtsmann dir gebracht. Was a little Spanish flea, a record star, he thought he'd be. He heard of singers like Beatles, the chipmunks he's seen on TV. Why not a little Spanish flea, and so he did. Das ist das Ende, mein einziger Freund, das Ende. Wunderliche Szenen tief in der Goldmine. Ja, ha, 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 ha Untertitelung des ZDF für funk, 2017